Oh, nie soll die Sonne diesen Morgen sehen, das auf alle künftigen Tag und Nacht uns lohne, alleinige Königsmacht und Herrscherkrone. Wie die Blume, doch sei die Schlange drunter. Wohlversorgt muss der sein, der uns nahmt. Zweifelt, ob lügen kann die Wahrheit doch an meiner Lüge. Zweifelt. Hättet ihr den Mut gehabt, zu tun, was jener Augenblick verlangt? Hättet ihr mit blankgezogener Kling euch in den Feind geworfen, der mit mörderischen Krallen strebt, das Innerste uns auszureißen? Hättet ihr, ist keiner Manns genug, dem blutgen Schurken bloß ins Auge zu blicken? Und gleich viel, seid ihr nicht Mensch genug, mein heiß gequältes Herz zu kennen, das gleichsam brennend hier in dieser Tat sich hat gezeigt, einzig in dem Streben, euch schützend zu umschließen?